mal. Ja, aufgespringt, dann bist du drin. Oh mein Gott. Alter, was? Digga, was war das? Digga. Oha! Einfach für Leute. Das Ding ist, wenn einer von uns den früher bekommt, jeder. Oh fuck, ich bin dran. Und die Leute Stunts. Ja, ich hab grad richtig rasiert, Alter. What the hell? Ja, unten da ist ein Container. Hab einen noch. Wo die letzten? Minuten da rechts, Minuten da oben. That was close. Das sind die letzten. Eine One-Shot vor euch. Oh mein Gott, Sniper. Der Typ Wasser. Steht der da einfach auf dem Feed, Alter? Wait! Ist der nicht so? The fuck? How you? Mach's gut. Ein Gegner übrig. Reload! Spike in A. Verlass uns. Unter Verzahn. Ein Gegner übrig. Verteidiger gewinnen. Was war das denn, Alter? Oh. Ja, los, Pentakill. Am Legele bleibt! Machen die auf? Long. Oh, One-Shot! Oh, einmal One-Shot. Schade da, Digga. Sorry. Ear's still ringing. I maybe add you. What? Can I maybe add you? Do what? Can I add you? Oh, I have a boyfriend, I'm sorry. Miese Zeiten, Bruder. Miese Zeiten. I mean, he's not my boyfriend, like he's my real wife. Yeah, I'm just for fun. I don't want. Mir geht's gar nicht gut. Bist du Hallo? Hallo? Bist du Inder? Ja. In deiner Mutter. Du Hurensohn. Den Typen, mit dir geht's gar nicht gut. Ja, du Hurensohn. Ja, okay, Digga, jetzt werde ich auch noch als Hacker bezeichnet. Also. Das ist besser. Ja, bitte spielt nochmal runter, Jungs, ich schwöre. Bruder, Parayok, Alter. Parayok, sagt er. Digga, wer hat den Delfin hier reingelassen, Alter? Was ist das denn? Schon mal probiert, mit dem Delfin zu sprechen unter Wasser, oder? Und Digga! Du hast mich doch getroffen! Nee, ich meine Lukas, Digga! Ich habe mir reingerollt, ich habe mich dazwischen gestellt. Wie The Rock war ich ein Steinbar. Ich glaube, du bist einfach nur fett, Digga. Dann wiegst du Bastard. So toxic Hilfe. One in hole. Wie Dare sagen würde. Auch ein paar. Ein Ehepaar. Ey, wirklich, nee, das hab ich oft Digga nachher rumgeschlafen. Ey, wow. In one hole. Ein Paar. Ahnen, das ist was. Oh. Show. Ach, du bist auch hier! Tot. Bastard! Gott. What the hell? Oh!
Nee. Nee, du lass mal, Alter. Die Augen, die sah so